Großmutter? Großvater? Kann ich euch mal was fragen? Natürlich, Littlefoot. Worum geht es? Naja, ich möchte gern etwas über Babys wissen. Littlefoot, du bist noch viel zu jung, um an Babys zu denken. Naja, es ist, ich bin nur einfach neugierig. Also schön. Was möchtest du gerne wissen? Wie bekommen die Babys genug zu essen? Natürlich geben ihnen die Erwachsenen zu essen. Und wenn sie nicht essen, was man ihnen gibt? Du hast auch nicht immer das gegessen, was wir dir gegeben haben. Hab ich nicht? So ist es. Aber wenn der Hunger zu groß wurde, hast du immer gegessen. Ist das wahr? Aha. Alle Babys essen, wenn sie Hunger haben, Littlefoot. Das machen sie. Möchtest du noch etwas wissen, Littlefoot? Nein, das reicht. Danke. Bis nachher. Ach, die Kleinen. Sie wollen immer so schnell erwachsen werden. Ja, und wenn's dann soweit ist, wünschen sie sich wieder jung zu sein. Ich kann Littlefoot nirgendwo entdecken. Vielleicht schafft er ihn aufgeäst. Armer Littlefoot. Armer Littlefoot. Sieh an. Wenn das nicht die Pflanzenfresser sind, die uns das Abendessen verdorben haben. Das sind doch die Eierdiebe. Och, was wir machen jetzt? Wo ist mein Ei, ihr miesen kleinen Keimlingsmalmer? Chomper! Ich habe ihm doch gesagt, er soll hier auf mich warten. Chomper! Komm zurück! Das ist gefährlich! Chomper, bitte! Ich will dich nicht verlieren! So ist es gut. Du darfst mich nicht so erschrecken. Ist ja schon gut, Kleine. Hilfe! Da sind meine Freunde! Hilfe! Chomper, du rührst dich nicht von der Stelle. Das ist mein voller Ernst. Haltet durch, Freunde. Ich komme. Und was habt ihr mit meinem Ei gemacht? Deinem Ei? Wir haben gar nichts damit gemacht. Es ist kaputt gegangen. Es ist kaputt? Bevor ich es essen konnte, mein Ei soll kaputt sein. Bleib cool, Ozzy. Das war doch nur ein Ei. Das war nicht nur ein Ei, das war unser Abendessen. Ich warne euch, ihr kleinen Blattlutscher. Kommt mir nicht mehr in die Quere. Verstanden? Lasst meine Freunde in Ruhe. Was? Littlefoot, wir sind gerettet. Das kann ich auf den Tod nicht ausstehen. Ein größenwahnsinniger Blattfresser. Scharfzahn! Chomper, du hast uns gerettet. Chomper? Wer ist denn Chomper? Das ist dein Name, du Dummerchen. Seht ihr, Freunde, Chomper ist ein lieber Scharfzahn. Er würde uns nie wehtun. Danke,
danke, Chomper. Du bist aber lieb, Chomper. Wir dich mögen, Chomper. Chomper? Das ist deine Tante Zera. Dein Onkel Spike, dein Onkel Petri und deine Tante Ducky. Hallo, Chomper. Ich finde dich richtig niedlich.